Besuchten. Einen Punkt gekriegt. Ja, genug. Nicht nur einen, sogar zwei. Besser als der Tod von unten. Der doppelte Tod von oben. Der Tierflüsterer, was hast denn du? Schneller wechseln. Benötigt Nahkampfskills. Warum hab ich gar nicht? Woher kriegt die? Weiß keine Sau. Bumm, siehst du. Ich mein, der schnelle Wechsel ist nicht verkehrt. So, mein Karten sagt, ich bin da unten. Bei der Werkstatt. Trifft sich gut. Alter, wenn ich schon vor der Tür stehe, dann räum ich gleich mal ab. Vielleicht hab ich da mehr Glück. Sein Glück ist vorbei. Ripper, Baby! Ah! Das zahl ich ihm heim! Pass auf, ich hab eine kleine Oberdroschen. Wir sind in einer halben Minute da. Hab ich schon gesehen. Wir kommen aus dem Süden. Wird nicht mehr genug, tät ich sagen. Wir töten, Verstärkung. Erhebt die Stimmung. Pass auf! Der Bär ist los! Und, wen zerfleischt er? Oha! Der war ein Bierfattel. Hey Friends, jetzt ist die Party. Die ist vorbei. Wir kommen von Norden. Die schweren aus dem Norden. Da brennt's schon. Ein paar neue Löcher! Der fliegt, der brennt, ist. Bumm, heftig. Ab das Feuer. Den Scheißkerl auf! So, es rumpelt an jeder Ecke, gell? Reißt ordentlich ab. Ich seh ihn! Da, da! Wo bist du? Nächstes Mal mach ich dich fertig! Leck mich doch! Bumm, ich hab's. Oh Gott. Was eine Schlacht, schön. Alter, voll heiße Pflaster. Brauch e bissel zu heiß für mein Geschmuck. Pass auf, den hinten Spind hab ich em noch net geben. Det bockt zusammen. Det rammt aus. Un do holen mer mehr auf. Aber ich sag dir, pass mer auf. Ich dät so, mir rüsten um. Un zwar gönne mer en Raketenwerfer. Ich glaab, der is e bissel genauer. Medizin, warum brauchst du net? Wobei, die Kohle hab ich jo. Muss ich e bissel weniger werden. Komm, tu's einfach. Lauft! Feuer! Wo is Feier? Ich glaab, Feier hab mer gut gehabt. Ja, der Bug do drunten. Mit durchschauen. Es gibt immer noch was zu tun. Bitte kümmere dich um die Jobs, die an den Aushangtafeln hängen. Ich bin der Größte. Ich bin der Größte. Alter, wer baut die Mauer da hin? Hey, Bug, Baby, ich komm jetzt. Aber net wegen den Relikten. Wegen der Mission. Ich glaab, da muss der Jason e bissel Gas geben, damit er mal vorwärts kommt. Pass auf. Etwas verkehrt umgebogen. Hey, do drunten, wart einmal. Mein Bömbchen. Ja, super, schön. Voilà, die gewinnt. Do Relikt. Do Graffe. Und Onkel Bug, was hast denn du? Do gleich wieder den Hackwerk da, okay. Eine Katastrophe. Was soll denn das? Also, nutzt der Jason nix. Wenn du wusstest, wo ich hin muss, warum hast du nichts gesagt? Jason, Jason. Nun mach dir mal nicht gleich ins Hemd. Ich spiele dein Scheißspiel nicht. Ich bin nur Zuschauer hier. Aber ich erwarte eine gute Show. Geh mir aus dem Weg. Nö. Zuerst eine kleine Geschichtslektion. Klar? Kann ich anfangen? Dann hör mir gut zu. Also, betrachte, diesmal als monumentale Verkörperung der Ironie. Die scheiß Japse, ja? Die hatten diese Spezialeinheit für, du weißt schon, die Suche nach Schätzen und Reichtümern. Aber die Wichser merkten nicht, dass sie genau über dem Scheißdreck bauten, den sie suchten. Na los, frag schon, wonach haben sie gesucht, Bug? Nein. Dafür sollte ich dich prügeln. Ganz ehrlich. Aber weißt du was? Dann wird Keith geprügelt. Sie suchten die Chow Fucking Gang. Das Flaggschiff, das diesem berühmten chinesischen General gehörte, Zheng He. Aber das Scheißding Es ist einfach verschwunden. Mit allen Reichtümern an Bord und mit, jawohl, meinem scheiß Dolch. Das war's. Pass auf dich auf, ja? Geschichtsstunde beendet. Dis ubbe back. Ich werd den Hurensohn umbringen. Wo is er higekommen? Futt is er. Eigentlich wollt ich noch frogen zwecks sein Tattoo, ob er Bambi-Fan is. Ein U-Boot-Dock. Aha. Die haben sich hier ausgetobt. So, welche Schweinereien erwarten mich? Wart einmal, komm du mit, du. Kommt der durch? Nein. Vorbei, um, rundum. Bei der Medikit. Und Brattenbierflaschen. Sehr fix. Kein bissel drin, gell? Brennt dir die Schlange zusammen. Do krieg ich ubbe. Also, do krieg ich effi. U-Boot-Dock, wo bist denn? Sehr fix. Bei der bin ich im Dock. Bitte ernst? Scheiße. Bars Männer sind hier? Do sin mer beim Wasser-Takedown. Haut der hie. Echt gruselig hier. Mann, ich kann das echt gar nicht ab. Jawohl. Versenkt und zurückgenäht. Da ist er! Kumpel, frog nix. Bin nei, du. Ja gut, mit dem Schleiche haut meistens nix so hie. Ja, das meistens Chaos aus. Alter, wer mit deinen Bierflaschen? Dieser Depp. Und da unten suche ich, wo suche ich denn? Da pass ich meistens nicht auf, gell? Okay, dann los. Der Höhleneingang. Die chinesischen Ruinen. Ja gut, Chinesen oder Japaner. Ich mein, die bleibt die gleich. Verfluchte Hitze! Ich schwitze wie ein Schwein! Aha! Komm! War ein guter Schuss. Aber recht nah vorbei. Fertig, die Sau. Der ballert da munter die Granaten rum. Wie e Saubär. Was hast du? Ach so, wollten die springen. Gut für mich. Mit einer gekonnten Sprengung meld ich mich meistens da. Da wissen sie, dass ich komm. Pass auf, da einen offen abgeknallt. Braucht einen offen. Daraus mach ich mal Schuhe. Der fix. Pass auf, Jade, wohin? Mit in die Schnauze vom Krokodil. Weiter mit dem Plan. Alter. Des haben sie extra drunten platziert, gell? Dass du em gleich in die Schnauze springst. Okay, Jason, denk an Indy. Sicher doch. Hat funktioniert! Ja, ich seh schon. Hier kommt wieder die Indiana-Jones-Nummer. Die Ruinen. Wer ist hier? Also in Off. Ja gut, ich schalte mal die ganzen Off mal nicht abknallen. Also sie fressen die zusammen. Pass auf, Jason, mir gibt's um mich. Möchte den direkt jetzt wegnehmen? Schaut mal so aus. Was hat dann was so gedacht? Ich muss bestimmt auf den Vorsprung. Zwei Schalter. Einfach. Komm schon. Und was sagt er noch? Wie du bist. Die Stange sieht verrottet aus. Pass auf, was bringt dir das? Das sollte funktionieren. Pass auf, wo er schwimmt. Betritt die Schatzkammer, das hör ich gern. Auf Schätze steh ich. Und der Jason aa. So, do kriegen mer jetzt den Dolch, oder? Nein, kriegen mer net. Ist es das, wonach ich suche? Scheiße. Und wer gibt jetzt? King Kong höchstpersönlich. Bevor es einstürzt, warum? Bricht zusammen. Ja, was hat denn da schön? Okay, schön langsam. Ja, fuck, Baby. Findest du mich immer? Ich weiß. Das andere Kumpel wollte ich schon fragen. Ist eine Spur menschlicher Bist du Disney-Fan? Weil du Bambi auf der Brust hast? Die Leichen sind mir egal. Kommst du hoch? Komm, gib mir die Hand. Ich hab deinen Dolch nicht, okay? Nein, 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 nein. Jason, das ist nicht okay. Es ist nur ein scheiß Dolch, um den ich dich bitte, aber du bist viel zu faul, zu inkompetent, ihn zu finden. Der Fick für den nicht auf. Zu viele Spiele, hä? Na fein. Ich spiel einfach noch eine Runde. Bück dich mit Keith. Ich hab nur diesen Ring gefunden. Ich wette, er passt auf den Kompass. Ich weiß nicht. Steck ihn mal dran. Das Ding ist echt verhext. Mein Herz bebt vor Vorfreude. Ich seh dich dann, Jace. Du weißt, wo ich hingehen soll, oder? Nee, du. Aber ich kenn dein Ziel. Okay, Buam. Zwei Teile hab ich. Gibt da noch was dazu, oder was? Und? Was für ein Kraft ist da drin? Wahrscheinlich irgendwas, was du brauchst, oder? Ja, meistens. Oha. Blutet die Ohren durch. Wasserbehälter. Und? Gleich hinter Dofi. Ich hoffe, das war nicht. Wer sind Sie? So, wer sind jetzt? Da unten. Denkt, die Mission war da drüben. Ah, beheertes Gebiet da. Ich glaub, da sollt ich mal vorbeirumpeln. Wo ist der Jus? Da rennt der weiße Tiger rum. Pass auf, der Knabe da hinten, wart einmal. Den schmier ich an. Und was? Steht auf Tiger? Sehen wir gleich. Und Kapsal, kommst du? Nee, gut, ich geh ja. Wer muss ich da hinten? Da rennt die Wildsau rum. Was zuppelt der schon? Der Meisterzuppler. Habt ihr ein Fahrzeug? Auch nicht, oder? Ja, genauso wie ich. Pass auf, den hot ausgedroschen. Der ist hinten runtergefallen. Bumm, jetzt hab ich ein Fahrzeug. Wobei, das ist auch eins. So, festhalten, Vollgas voraus. Zum nächsten Turm. Wer bleibt da? Mann, Mann, überzeugt, oder? Der Trottel. Der fix jede Blätter. Ich glaub, die freuen sich, dass ich vorbeischau. Türmchen, wo bist du? Da ist er. Und Probleme? Nee, gut. So, dann werd ich mal gut den Turm da freischalten. Dann rennt ich gleich wieder aus, was Sache ist. Und sieh doch, die Fahrgemeinschaft. Die fahren gemeinsam zur Arbeit. Warum nicht, oder? Pass auf, Charles MacGyver. Spielkarten. War vonnöten. War mit den Karten löst sich das ganze Spiel.